Jawohl, servus. Mir machen weiter mit den Meisterschaften. Und zwar fahren wir heut, pass auf, wir fahren den European 360 Rookie Cup. Und zwar wieder mal auf niedrig gegen sieben Gegner und wir haben zwei Läufe. Und zwar fahren wir heut in Magny-Cours und in Estoril mit dem Ferrari 360. Ja, pass auf. GT Modena oder der einfache Modena. Sim Challenge. Oh, schau dir den an. Geil. Sony. Oh, schau dir das an. Pass auf, wir machen Werbung für Sony. Illegale Schleichwerbung. Gegnerstärke 98, das passt. Okay, Qualifying, das brauchen wir nicht. Wir starten nämlich wieder mal von hinten. Treibstoff, pass auf. Wir fahren grad drei Runden. Da langt das, gell? Pass auf, einmal speichern und wir starten durch. Beim Großen Preis von Frankreich. Okay, festhalten. Wir starten. Fertig und es geht ab. Smith, hau mal ab da. Der Enge. Pass auf, du, der ist eng. Oh, pass auf. Vorsicht. Mit Druck nach außen. Der Enge, geh mal weg da. Und der Bertolini. Der Nudelmetzger. Dort bin ich. So, mir geht das Ding ab. Oh Gott, verbremst du? Der bremst wie Weltmeister. Aber ich bin Zweiter. Das ist schon mal ein guter Anfang, gell? Der Vorteil ist, dass ich die Strecke kenn. Und zwar in- und auswendig. Wie meine Hosentaschen. Wer ist der? Driver 35. Wieso mal? Dieser Klon. Ein geklonter Rennfahrer. Was sagt der Rückstand? 2,6. Aber wir haben ja drei Runden Zeit. Hallo Driver, da bin ich. Ich komm jetzt. Hey, keiner hinter mir. Okay, zweite Runde. Und bremsen. Die Kurven sind ein bisschen heikel, gell? Was sagt der Rückstand? 2 Sekunden. Und Vorsicht, Haarnadel. Oh Gott, schön. Da hab ich relativ spät bremst, gell? Aber ein bisschen aufgeholt. Scheiße, bisschen abgekürzt. Der Driver, da bin ich schon. Im Rückspiegel. Im Fall der Fälle kann ich packen, gell? Man darf nix riskieren. Jetzt. Weg, du Pfeife. Du geklontes Etwas. Ich hör ihn schon. Der Driver pickt mir am Auspuff. Aber es geht jetzt in die letzte Runde. Neuer Rundenrekord. Oh ja. Mann, reiß di zamm da hinten. Jetzt Vollgas. Mehr passen, gell? Net, dass er Windschatten hat. Und ich sollt e bissel früher bremsen. Aber gut. War e bissel besser, gell? Als die letzten zwo Mal. Ja, pass auf, Ruhe bewahren. Ich kann das locker heimfahren, wenn ich keine Fehler mach. Aber für Fehler bin ich berühmt berüchtigt. 1,7, sagt er. Oh, ich seh schon, schaut gut aus. Jetzt hab ich's, 2,8, gell? 2,7. Pass auf, letzten zwo Kurven. Und das ist mein Sieg. Sieg auf der geraden Linie. Was für ein Sieg. Grandios, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Danke, danke, Buam. Ein grandioser Sieg in Frankreich. Nach den ganzen Pleiten davor, gell? Da schau, der Driver 35. Pass auf, wir fahren wieder mal die Ehrenrunden, gell? Ich mein, ich muss mich meinen Fans präsentieren. Meine Fans in Frankreich. Und dann haben wir noch einen Lauf, gell? Und zwar in Estoril. Wenn ich mich recht erinnere, dann ist das in Portugal, oder? Kann das sein? Oder in Spanien? Keine Ahnung. Aber das sehen wir gleich. Okay, wie schaut denn aus mit der Einfahrt in die Box, hä? Ja, passen. Die müsste da irgendwo kommen, die Einfahrt. Ah, da ist, pass auf. Fang jetzt an zu bremsen. Moment. Jetzt. Okay, ich bin Erster geworden. Das heißt, wie viele Punkte hab ich jetzt? Ich hab jetzt 5 Punkte auf dem Konto. Das heißt, ein zweiter Platz hat gelangt, gell? Sollte eher nicht Erster werden. Warm-up, nein. Weiter mit Rennen. Also, mit 17 Runden. Bitte wahnsinnig. Unnötiger Ballast, gell? Das langt schon. Ja, sag mal, mein Sonnenbrand hab ich nicht dabei. Und die Ampel vor der Nosen, geil. Ab geht's. Oh, schau mal. Der Driver zischt ab. Hoppala. Sorry, Mann. War nicht meine Absicht. Der Nachteil ist, die Streck fahr ich nicht, gell? Die fahr ich relativ selten. Mehr passen. Scheiße, Mann, war net gut. Ich muss grad schauen, dass ich e bissje hinter ihm bleib, gell? Und dann pack ich ihn. Zumindest lautet so der Plan. Mal schauen, ob er aufgeht. Oh Gott, die Sonn. Pass auf. Was haben wir schon hier dampft? Wieder Dampfkessel. Ja, pass auf. Ich weiß net, greif ich schon an, hä? Oder wart ich noch e bissje? Ja, das war schon schön. Scheiße. Oh Mann, ich seh nix. Wo brems ich? Pass auf, ich greif mal an. Sonst mach ich, pack ich nix. Okay. Der Bayer übernimmt die Führung. Das Problem ist, die Streck weiß ich nicht auswendig. Da hätt ich eigentlich e bissje üben müssen, gell? Oi, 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 die Sonne. Die blendt mich wie nochmal was. Jetzt hab ich 1 Sekunde Vorsprung, gell? Net ganz. Die Scheißkurven. Aber ich kann da hinten halten. Im Moment noch. Im Moment ist er noch hinter mir. Was haben wir die Kurven? Vorsicht, der kommt. Der geheimnisvolle Driver 35. Oh Gott, schön. Ich seh gar nix. Wo bremse ich? Nein, Mann, bleib hinten. Und wieder mal 1 Sekunde Vorsprung. Also knappe Sekunden. Der Hauptsach is, er kommt net vire. Der, die Mona. 1,2. Und bremsen. Ah, ich seh schon. Konzentration. So, meine pack ich's net. Weil die Streck beherrsch ich net, gell? Net mehr voll. Aber noch führ ich. Ja, pass auf, das müsste die letzte Kurve sein. Ja gut, ich hab's. Wieder mal ein Sieg, gell? Ein Start-Ziel-Sieg. Was für ein Sieg. Grandios, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Das heißt, ich hab volle Punktzahl, gell? Maximum. Mit 10 Punkten die Meisterschaft gewonnen. Wobei die Meisterschaft nur aus zwei Läufen bestanden ist. Da war's keine große Kunst, gell? Aber es wird mit der Zeit härter, gell, mit den Meisterschaften. Je weiter wir kommen. Ja, so mal. Abflug ins Kiesbett. Ja, pass mol uff. Ich kürz e bissje ab. Scheiß uff die Endrunden. Uff jeden Fall bin ich Erster. Seht das, mit 10 Punkten die Meisterschaft gewunne. Okay, mein Goldpokal. Und ich glaub, ich hab wieder was freigeschalt. Na gut. Und beim nächsten Mal werden wir dann den Viper Challenge Rookie Cup spielen, gell? Oh, den muss ich ja freischalten, schön. Na gut. Ich kann in der Zwischenzeit mache. Auf jeden Fall, bis dann und Servus.